Die Frage nach einem anonymen Konto und wie man das eröffnen kann, das wird für viele immer relevanter, denn man muss sich ja zunehmend gegen die Übergriffigkeit des Staates schützen. Und das Thema einer zukünftigen möglichen Enteignung, das steht natürlich latent immer im Raum. Und deswegen wollen wir uns in diesem Video einmal damit befassen, wie du ein solches Konto eröffnen kannst und wie es dir helfen kann, dich und dein Vermögen vor dem Staat zu schützen. Noch ein kurzer Hinweis in eigener Sache. Die Kontoeröffnung im Ausland außerhalb der EU, möglicherweise eines anonymen Kontos, ist natürlich immer nur Teil eines ganzen Maßnahmenkataloges, den man ergreifen sollte, um sich und sein Vermögen in Zukunft zu schützen. Wir bieten grundsätzlich zum Thema Auswandern, finanzielle Freiheit, Vermögensschutz im Ausland, zweite Staatsbürgerschaften, Aufenthaltsgenehmigungen, interessante Seminare an. Zum Beispiel unser Seminar Auswandern in die Schweiz, Auswandern nach Irland oder auch steueroptimiert Auswandern als Trader oder Investor. Wir haben auch unser Schweizer Taschenmesser für deinen Plan B in Zürich, wo wir über Dinge reden wie zweite Staatsbürgerschaften, wie du diese erhalten kannst, wie man internationale Firmenstrukturen gründen kann und natürlich auch, wo es um die ganzen geopolitischen Themen geht, Schutz vor der Wehrpflicht, Schutz davor, zu einem Krieg eingezogen zu werden. Daneben machen wir auch jede Menge Reisen mit Mandanten, zum Beispiel nach Georgien, nach Serbien, in die USA, in die Philippinen. Also wir haben hier ein sehr attraktives Programm für alle, die sich im Ausland orientieren möchten, die auswandern möchten oder einen Plan B im Ausland etablieren wollen. Schau dir es an, alle Details auf unserer Webseite. Link dazu packe ich in die Beschreibung dieses Videos. So, nun aber zurück zum Thema, die Eröffnung eines anonymen Kontos. Es ist einer der häufigsten Fragen, die wir in unseren Beratungsgesprächen von Interessierten hören. Nun muss man natürlich ganz klar wissen, dass eine wirkliche anonyme Kontoeröffnung, wie man es von früher kennt, das geheime Schweizer Nummernkonto, natürlich heute nicht mehr möglich ist. Man wird gegenüber der Bank immer erklären müssen, wer man ist. Man wird sich ausweisen müssen. Man wird seinen Wohnsitz, seine Vermögensherkunft etc. möglicherweise nachweisen müssen. Also eine komplette Anonymität, das ist natürlich nicht möglich. Wenn man also heute im Allgemeinen von einem anonymen Konto spricht, dann spricht man von einem Konto, das nicht vom automatischen Informationsaustausch nach OECD, CRS oder ähnlichen Protokollen betroffen ist. Die Amerikaner zum Beispiel haben ja FATCA. Zunächst will ich dir kurz erklären, wie der Informationsaustausch funktioniert. Wir haben dazu auch schon einige Videos natürlich gemacht. Das heißt, ich werde es jetzt so in aller Kürze zusammenfassen. Suche am besten sonst auf diesem Kanal nach, wenn du dich näher zu dem Thema informieren willst. Also ich werde kurz erklären, wie der Informationsaustausch funktioniert, warum es keine schlechte Idee ist, sich davor zu schützen. Und dann sprechen wir mal über konkrete Konten. Also den OECD CRS, also den sogenannten Common Reporting Standard, den gibt es schon seit 2016. Damals hat die OECD diesen implementiert, denn die Amerikaner hatten als erste ihr FATCA-System entwickelt, primär eigentlich um Daten von Banken über amerikanische Steuerzahler zu erhalten, um eben die Steuerhinterziehung zu bekämpfen. Hat sich die OECD gesagt, das können wir eigentlich auch gebrauchen, also wollen wir das jetzt auch entwickeln für den Rest der Welt. Die Amerikaner haben sich ja dann nicht dabei mitzumachen, weil sie gesagt haben, wir haben schon so viel Aufwand, FATCA gesteckt, CRS wollen wir jetzt nicht mehr machen. Aber mittlerweile nehmen im Grunde wichtigen Länder am OECD-CRS teil, die USA natürlich nicht, aber sonst natürlich alle Industrieländer, darunter natürlich auch alle wichtigen Steueroasen, also alles, was man so allgemein kennt, weiß es ich, Singapur, Dubai, Bahamas, Bermuda, Cayman Islands, alle nehmen an diesem Informationsaustausch teil. Wie funktioniert der nun konkret? Und man muss zunächst mal ganz klar entscheiden zwischen Unternehmen, also Konten für Unternehmen und Konten von natürlichen Personen. Wenn du in einem Land ein Konto eröffnest, das am CRS teilnimmst, dann musst du dort eben deine Steuernummer der Bank nennen und natürlich auch deinen Wohnsitz dort angeben, einen Wohnsitznachweis abliefern, Strom, Gas, Wasserrechnung, Kontoauszug etc. Du musst tatsächlich alle Länder nennen, in denen du steuerpflichtig bist. Und dann schickt dir das Land, wo sich die Bank befindet, jedes Jahr, und das passiert im Sommer, Daten des abgelaufenen Jahres zu deinem Konto. Es werden hier keine einzelnen Buchungen gemeldet, sondern lediglich 4 Salden. Grundsätzlich Zuflüsse seit Kontoeröffnung, Zuflüsse im letzten Jahr, Abflüsse seit Kontoeröffnung und Abflüsse im letzten Jahr, in dem Jahr eben, auf das sich dieser Report
fort basiert und dann natürlich noch deine persönliche Information, Name, Geburtsdatum, Adresse und so weiter und so fort, was eben die Bank dazu gefunden hat. Das geht in Deutschland an das Bundeszentralamt für Steuern und das Bundeszentralamt für Steuern verteilt es dann im Grunde genommen an die Bundesländer. Also mal so ganz vereinfacht gesagt. Normalerweise ist das absolut unproblematisch, denn wenn du bei einem fremden Konto zum Beispiel Zinsen erhältst oder Kapitalerträge, dann wirst du das ja sowieso in der Steuererklärung gemeldet haben, sodass also die Behörde das problemlos zuordnen kann. In der Regel erfährst du also überhaupt gar nichts von diesem Informationsaustausch. Wenn das Finanzamt die notwendigen Informationen auf der Steuererklärung findet, dann wirst du diesbezüglich vom Finanzamt nichts hören. Ganz wichtig, es gibt in Deutschland keine Meldepflicht für Auslandskonten, anders als in den USA. Also wenn du ein Auslandskonto eröffnest, dann musst du das nicht proaktiv dem Finanzamt melden. Auch musst du nicht Überweisungen an dein eigenes Konto dem Finanzamt melden oder hier im Rahmen des Außenwirtschaftsverkehrs melden. Die sogenannte AWV-Meldung musst du nur dann machen, wenn du an Dritte Geld überweist, nicht aber an dich selbst. Also mal angenommen, du hast dein Bankkonto auf den Cayman Islands und schickst 1 Million Euro von deinem deutschen Konto auf dieses Konto, musst du an nirgendwen eine Meldung machen. Weder an das deutsche Finanzamt noch im Rahmen der sonst notwendigen AWV-Meldung. Das nur, wenn es an Dritte geht. Das ist alles komplett legal. Es ist doch völlig komplett legal, in einem Land ein Konto zu eröffnen, das nicht am automatischen Informationsaustausch OECD-CRS teilnimmt. Ich hatte ja vorhin gesagt, die meisten Länder nehmen an diesem Informationsaustausch teil. Nur die wenigsten Länder tun es im Grunde genommen nicht und das sind dann meistens eigentlich Entwicklungsländer. Oder sagen wir mal zumindest nicht Länder der dritten Welt, aber der zweiten Welt. Bevor ich näher auf diese Konten eingehe, wollen wir kurz noch über Firmenkonten sprechen. Die Frage ist ja nun, wann fließt ein Firmenkonto eigentlich tatsächlich mit in den automatischen Informationsaustausch ein? Also, mal angenommen, du gründest jetzt eine Firma in Irland. Irland ist sehr attraktiv. Es gibt einen niedrigen Körperschaftssteuersatz, 12,5%. Das gleiche gilt natürlich auch für Zypern. Dann gehst du in Zypern, dann gehst du in Irland zur Bank und eröffnest dort ein Konto und sagst, hallo, hier bin ich. Ich habe diese Firma gegründet. Ich wohne in Deutschland. Ich betreibe dieses Unternehmen in Irland oder in Zypern. Was passiert dann? Wird dann im Grunde die Bank Daten an die deutschen Finanzbehörden übermitteln, weil du ein Geschäftsführer bist, weil du ein Gesellschafter bist und du in Deutschland wohnst. Man hat ja da oftmals gehört, naja, da gibt es ja solche Regelungen hier, wenn ich über 25% an der Firma beteiligt bin, dann erfährt das Finanzamt davon, wenn ich das Konto eröffne in Irland. Aber stimmt das wirklich? Das ist ein bisschen eine ausführliche Erklärung, die man hier machen muss. Das geht nicht so schnell. Ich habe dazu einen Guide per E-Mail vorbereitet. Den schicke ich dir gerne per E-Mail zu. Hinterlass uns doch einfach deine Kontaktdaten in dem Formular auf unserer Webseite. Link dazu packe ich hier in die Beschreibung dieses Videos mit hinein und dann erkläre ich dir im Detail, wann Firmenkonten vom automatischen Informationsaustausch OECD-CRS betroffen sind und wann nicht. Du wirst möglicherweise überrascht sein, was die Antwort hierzu ist. So, aber nun wieder zurück zu den persönlichen Konten. Darum soll es ja in diesem Video gehen. Also, wir haben ja schon bereits etabliert, wenn du in einem CRS-Land wohnst und in einem anderen CRS-Land ein Konto eröffnest, dann werden Daten aus dem ersten Land in deinen Wohnsitzstaat geschickt zu den Kontobewegungen, die es hier jährlich auf deinem Konto zu verzeichnen gibt. Es werden lediglich Salden berichtet. Wenn sich natürlich dann die Finanzbehörde, dein Finanzamt weitere Details interessiert, dann kann sie dort nachfragen. Wir haben ebenfalls eruiert, dass es komplett möglich und legal ist, in einem Nicht-CRS-Land ein Konto zu eröffnen. So, und aus diesem Gemisch von Faktoren lässt sich nun für dich möglicherweise eine interessante Lösung finden. Es gibt also für diese anonyme Kontoeröffnung, für eine Kontoeröffnung ohne CRS genau 2 Wege. Der erste Weg ist der, dass du ein Konto eröffnen kannst in einem Land, das nicht am OECD-CRS teilnimmt. Klingt logisch. Wie zum Beispiel die Philippinen oder auch Serbien oder auch Tansania. Zu den USA sage ich gleich speziell nochmal was. Wie du unschwer kennen kannst, sind das natürlich alles Länder, die man normalerweise nicht so als Premium-Länder bezeichnen würde. Also ich liebe alle diese 3 Länder. Ich kann nichts Schlechtes darüber sagen, aber du weißt, was ich meine. Du wirst jetzt wirklich deine gesamten Ersparnisse bei einer Bank in Serbien bunkern oder in den Philippinen oder in Tansania. Also ich würde es nicht machen.
Ja, ich finde die Banken dort super. Ich kann nichts Schlechtes darüber berichten, das muss ich ganz klar sagen. Aber wir reden hier natürlich jetzt von Plan B-Konten, sage ich jetzt mal. Ja, es ist ja wichtig, dass man heute Konten hat, dass man liquide ist, dass man handlungsfähig ist. Und das ist ja im Grunde genommen einer der Gründe, warum viele eigentlich heute nach Konten außerhalb der EU sich umschauen. Die Gründe sind eben, dass man die Handlungsfähigkeit erhalten will. Und wie ich jetzt ja schon in anderen Videos gesagt habe, gibt es heute schon vielfach de facto Kapitalverkehrskontrollen. Also zumindest weiche Kapitalverkehrskontrollen. Versuch mal in bestimmte Länder eine Überweisung zu machen. Also wir haben zum Beispiel eine Mandantin gehabt, die hat in Panama sich eine Wohnung gekauft, um dort im Rahmen eines Plan B auch noch eine Residence Permit, also einen Aufenthaltstitel zu erwerben. Wohnung hat $300.000 gekostet, damit bekommt man dann den Aufenthaltstitel. Dieses Geld hat sie von ihrem deutschen Konto überwiesen. Sie hatte zuvor eine Wohnung in Deutschland verkauft, hatte dort also eine gewisse Liquidität, die sie dann unter anderem in diese Wohnung in Panama investiert hat. Du kannst dir nicht vorstellen, was passiert ist. Kurze Zeit später stand mehr oder weniger der Staatsanwalt vor ihr bei der Tür und es wurde dann richtig unangenehm für sie, obwohl sie sich komplett korrekt verhalten hat. Das Geld, was sie aus dem Wohnungsverkauf erhalten hat, war sowieso steuerfrei. Sie darf natürlich Geld nach Panama überweisen. Sie darf sich eine Wohnung kaufen. Sie hatte keine Drogen gekauft, keinen Menschenhandel betrieben oder sonst irgendwas gemacht, sondern einfach nur ganz normal in diesem Land investiert, weil sie da gefällt und sie sich sagt, okay, da möchte ich gerne einen Plan B etablieren. Panama gefällt mir, ist wunderschön. Und was dann passiert ist, das sind im Grunde Kapitalverkehrskontrollen. Ja? Die Mittel werden eingefroren, der Staatsanwalt kommt und hier wird im Grunde hier mit erhobenem Zeigefinger gesagt, du Böse, das sollst du besser mal nicht machen. Investiere jetzt gerne in der EU, aber im Ausland und schon gar nicht in Ländern wie Panama, das wollen wir gar nicht, das sehen wir gar nicht gerne. Und das passiert immer mehr und auch schon bei kleineren Beträgen. Und es muss gar nicht mal nach Panama sein, es kann auch woanders sein. So, jetzt denken wir ein paar Jahre in die Zukunft, dann werden aus diesen soften Kapitalverkehrskontrollen auf einmal möglicherweise sehr harte, dass du dann gar nicht mehr wirklich überweisen kannst. Und dann brauchst du ja Konten, die außerhalb des Systems sind, die nicht zum Beispiel in einem EU-Land sind, die nicht an Protokollen, die nicht an bestimmten Absprachen teilhaben, die natürlich trotzdem reguliert sind, ist ja völlig klar. Niemand will ja hier Kriminalität fördern. Und das ist der Gedanke, warum viele solche Konten eröffnen wollen. Das sind jetzt nicht unbedingt Konten, damit man dort sein gesamtes Vermögen dann parkt. Ja? Und deswegen macht es im Grunde genommen auch nichts, dass das jetzt Länder sind, die vielleicht keine Premium-Länder in Anführungszeichen sind. Das ist ein blöder Begriff, wenn ich sage Premium-Land, Entschuldigung, ich will niemanden beleidigen, aber du weißt, was ich meine. Das geht ja zum Beispiel um Situationen, dass du weiterhin problemlos Zahlungen machen kannst. Es geht auch um die Situation, dass dir möglicherweise andere Konten temporär eingefroren werden und du dann die Möglichkeit hast, ein solches Konto zu verwenden. Wir hatten einen Mandanten, der war Deutscher, hatte eine Firma in England, hatte ein Revolut-Konto, war in Dubai unterwegs und auf einmal kriegt er eine Meldung von Revolut, dass sein Geschäftskonto jetzt geschlossen wurde. Das Konto ist nicht mehr gesperrt, aber er kann die Karten nicht mehr verwenden, er kann keine Zahlungen mehr empfangen und da stand er nun in Dubai. Ja? Wenn das sein einziges Konto gewesen wäre, dann wäre er ziemlich angeschmiert. Aber da er natürlich andere Konten hatte, zum Beispiel eins in Georgien, wobei Georgien nimmt jetzt am Informationsaustausch teil, ist also insofern nicht mehr anonym, aber es geht um das gleiche Konzept, konnte einfach dieses Konto weiterverwenden, konnte sein Geld von Revolut nach Georgien schieben, temporär und von dorthin dann irgendwo anders hin überweisen. Stell dir mal vor, er hätte jetzt dieses Konto nicht gehabt, dann wäre er komplett handlungsunfähig in Dubai gewesen. Das ist also ein wichtiger Grund, der Erhalt der Handlungsfähigkeit. Und für viele, das muss man ganz klar sagen, gibt es natürlich dann auch Bedenken in puncto Zugriff. Das heißt also Besteuerung durch den Staat in unverhältnismäßiger Art und Weise. Und den Verdacht haben ja schon viele, inklusive mir, dass im Grunde genommen dieser Informationsaustausch gar nicht geschaffen wurde, wirklich um Kriminalität zu verhindern, um Geldwäscherei zu verhandeln, Menschenhandel, Waffenhandel und so weiter und so fort, sondern dass er wirklich geschaffen wurde eigentlich, damit man mal genau weiß, wer wo welches Vermögen hat, damit der Staat darauf zugreifen kann, wenn es ihm denn gerade in den Kram passt. Dieser Verdacht hat sich inzwischen bestätigt. Es ist jetzt also kein Verdacht mehr. Ich habe das Beispiel hier schon vielfach gebracht, in manchen anderen Videos auch. Also wenn ich mich jetzt hier wiederhole, dann entschuldige ich mich. Aber Professor Zuckmann zum Beispiel aus Frankreich, der hier ein Konzept geschrieben hat für die internationale Vermögensteuer, für die Reichensteuer, der hat ganz klar und ganz explizit darauf angespielt. Er hat gesagt, naja, wir haben jetzt ja diesen wunderbaren Datenaustausch. Wir haben jetzt ja auch diese wunderbaren Transparenzregister. Wir wissen jetzt, wer wo was hat. Also können wir jetzt ja auch richtig besteuern. Wie der dann seine Steuern bezahlt, ist mir eigentlich egal. Aber ich habe ja die ganzen Informationen aus diesem Austausch. Ich brauche gar kein Vermögensregister. Ich brauche gar keine Vermögensteuer. Der Datenaustausch macht das schon für mich. Ja. Und damit kann ich jetzt einfach auf den zugehen und sagen, so, ich habe ja gehört, du hast ein Konto in der Schweiz.
da ist so und so viel drauf, jetzt zahl mal schön diese Steuern. Ein Akt der Willkür, muss man eigentlich sagen. Und das macht natürlich vielen Sorgen. Deswegen, man will gar nicht dem Staat unbedingt zeigen müssen, was man dort an Vermögen hat. Wenn man natürlich Steuern bezahlen muss, das zeigt man natürlich, ist ja völlig klar. Man will steuerehrlich sein, aber man will im Grunde verhindern, dass der Staat weiß, welches Vermögen ich habe. Und das ist neben der Handlungsfähigkeit der andere wichtige Grund, um ein solches Konto im Ausland zu haben, was nicht vom automatischen Informationsaustausch betroffen ist. Hier stellt sich natürlich die Frage, macht es wirklich Sinn, jetzt hier großes Vermögen in Serbien, in den Philippinen oder zum Beispiel in Tansania aufzubauen? Hier ist vielleicht eine weitere Lösung die bessere und auf die komme ich jetzt zu sprechen. Vorher will ich natürlich noch sagen, wir eröffnen regelmäßig Konten mit Mandanten in Ländern wie Serbien oder den Philippinen und natürlich auch Tansania. Du weißt, wir sind relativ häufig mit Mandanten in Sansibar. Mandanten, die da in günstige Immobilien investieren und dann für $100.000 Investment auch einen Aufenthaltstitel für ihr Leben lang bekommen. Wir haben dort Konten eröffnet. Dort ist eine sehr gute, wie ich finde, südafrikanische Bank, wo man ein Konto eröffnen kann. In Serbien sind wir regelmäßig mit Mandanten und eröffnen dort Konten und natürlich in den Philippinen auch. Wir helfen dir dabei, einen Wohnsitz in den Philippinen zu etablieren und dann kannst du in den Philippinen dort ein Konto eröffnen. Wir gehen mit dir zusammen zur Bank hin und machen das alles. Alle Infos dazu auf unserer Webseite, das kannst du dir gerne einmal anschauen. So, jetzt komme ich aber zu der zweiten Lösung. Wie gesagt, die erste Lösung ist im Grunde genommen, ich eröffne ein Konto in zum Beispiel Serbien, Philippinen oder Tansania. Wobei, man muss da ganz klar sagen, auch wenn diese Länder nicht am CRS teilnehmen, einfach reinmarschieren in die Bank und ein Konto eröffnen kannst du normalerweise nicht. Du musst da tatsächlich wirklich Substanz aufbauen. In den Philippinen funktioniert es nur, wenn du da eine Wohnung hast. In Serbien ist das ganz genauso und in Tansania natürlich auch. Also die Mandanten, die dort ein Konto eröffnen, die haben eine Immobilie gekauft. Deswegen bekommen sie das Konto. Wenn du dort als Tourist reinmarschierst, würden sie dir kein Konto geben. Ja, unsere Mandanten haben einen anwaltlichen Brief, der bestätigt, dass ein Investment getätigt wurde. Jetzt am Beispiel Sansibar. Das heißt, du musst damit rechnen, wenn du dort ein Konto etablieren willst, dass dort meistens zusätzliche Maßnahmen vor Ort erforderlich sind. Wie gesagt, wir können dir dabei helfen, sowohl in den Philippinen als auch in Serbien. Das kostet jetzt gar nicht so viel, wie du vielleicht denkst. Du musst da nichts kaufen oder so, aber musst halt günstig einen Wohnsitz etablieren. Das solltest du einfach im Hinterkopf haben. Es geht eben nicht so ohne weiteres. So, jetzt komme ich aber zu der anderen Variante, wie du ein anonymes Konto bekommen kannst. Das setzt allerdings voraus, dass du auswanderst und den steuerlichen Wohnsitz in einem anderen Land etablierst und dann kannst du nämlich überall praktisch Konten eröffnen, auch in CRS-Ländern und sie sind trotzdem anonym. Zum Beispiel auch in der Schweiz, zum Beispiel in Dubai. Und wie kannst du das machen? Das kannst du machen, indem du deinen steuerlichen Wohnsitz in einem Land etablierst, das eben nicht am OECD-CRS teilnimmt. Ja? Wenn du dann nämlich zu einer Bank gehst, die daran teilnimmt, nimmt die Bank trotzdem nicht teil. Ich hatte dir ja gesagt, dass der CRS an deinem Wohnsitzstaat hängt, an deiner steuerlichen Residenz, nicht an deiner Staatsbürgerschaft. Und wenn du jetzt in einem Land wohnst, wie zum Beispiel den Philippinen oder Serbien, und du gehst nach Dubai und eröffnest ein Konto und sagst, ich wohne in den Philippinen oder ich wohne in Serbien, beide Länder nehmen nicht am automatischen Informationsaustausch teil, dann schickt natürlich die Bank keine Infos nach Serbien oder nach Dubai und da es nicht nach Staatsbürgerschaft geht, natürlich auch nicht nach Deutschland. Aber jetzt kommt das große Problem. Und deswegen geht es de facto nur mit der Auswanderung. Länder, die am OECD-CRS teilnehmen, die fragen dich nach allen Ländern, in denen du steuerlich ansässig bist. Das heißt also, mal angenommen, du wohnst jetzt in Deutschland, du bist in Deutschland unbeschränkt steuerpflichtig und eröffnest dir einen Zweitwohnsitz in Serbien, zum Beispiel mit unserer Hilfe. Da kannst du ohne Probleme in Serbien ein Konto eröffnen. Serbien nimmt nicht am automatischen Informationsaustausch teil. Das heißt, Serbien wird dich auch nicht fragen, ob du noch irgendwo anders steuerlich ansässig bist. Da kommst du hin als jemand, der in Serbien wohnt. Das ist alles, was sie wissen wollen und das war's. Gehst du jetzt aber in dieser Konstellation nach Dubai, dann fragen die dich, wo sind sie ansässig? Dann sagst du, okay, ich wohne in Serbien, da habe ich meinen Wohnsitz eingerichtet, hier habe ich meine Steuernummer, das habe ich alles bekommen. Aber dann fragen die dich letztlich nach allen Ländern, in denen du steuerlich ansässig bist. Und bist du eben da noch in Deutschland steuerlich ansässig, müsstest du auch diese Informationen dann zu deiner Steuerpflicht der Bank geben. Und wenn du es verschweigst und die Bank kriegt es irgendwie raus, dann hast du natürlich das Risiko, dass das Konto irgendwann geschlossen wird und dann doch alles nach Deutschland berichtet wird. Das wäre natürlich keine angenehme Sache. Daher ist für viele letztlich das Konzept, die hier ein Konto tatsächlich außerhalb des automatischen Informationsaustauschs haben möchten,
dass sie letztlich sich abmelden, dass sie also Deutschland verlassen, dass sie den Wohnsitz dort beenden, dass sie die unbeschränkte Steuerpflicht beenden und dann den steuerlichen Wohnsitz in einem Land etablieren, wie zum Beispiel den Philippinen oder auch Serbien oder Tansania oder Sansibar oder wo auch immer und diese Adresse dann verwenden, um zum Beispiel Konten zu eröffnen in Dubai, in der Schweiz, in Singapur oder wo auch immer. Du würdest ja in dieser Konstellation darauf achten, dass du in keinem anderen Land steuerpflichtig wirst. Also vielleicht hast du jetzt nicht vor, 365 Tage in den Philippinen zu verbringen. Vielleicht hältst du dich auch noch in anderen Ländern auf. Aber dort ist dein steuerlicher Wohnsitz. Und das heißt, das ist also alles, was du dann zum Beispiel der Bank in Singapur nennen musst. Du löst ja nirgendwo anders einen steuerlichen Wohnsitz aus, willst ja gar nicht, sonst kannst du ja gar nicht von den Steuervorteilen in den Philippinen profitieren. Ja, also das ist letztlich die zweite Lösung. Diese gibt dir sehr viel mehr Flexibilität. Dann kannst du auch bei Premium-Banken banken. So, wie gesagt, also ich war vor kurzem in Dubai mit Mandanten. Der eine Mandant war nach Serbien umgezogen. Der hat dort problemlos ein Konto bekommen. Und ist es bei einer Top-Bank in den Emiraten. Die sind ja auch sehr sicher und wird natürlich jetzt dort auch einen Großteil seines Vermögens dann hinbringen. Auch dabei können wir dir übrigens helfen. Kontoeröffnung Dubai. Dazu haben wir schon andere Videos gemacht. Schau dir das am besten einmal an. So, eine Sache muss man natürlich jetzt noch sagen. Banken in Premium-Ländern sind natürlich nicht von jedem Wohnsitz hellauf begeistert. Ja? Also zum Beispiel, wenn du den Wohnsitz in Serbien hast, dann wirst du nicht so ohne weiteres in jedem Land dann ein Bankkonto bekommen in einem dieser Premium-Länder, die ich vorhin genannt habe. Also Dubai war jetzt für den Mandanten kein Problem, aber wir wissen aus sicherer Quelle, dass andere Länder es durchaus problematisch waren. Das musst du natürlich immer im Vorfeld klären. Rede mit dem Bankenverwalter und sage, wenn ich jetzt in dieses Land umziehen würde, würde ich dann ein Konto bekommen oder wenn du schon ein Konto hast, würde ich dieses Konto weiter bei Ihnen betreiben können. Denn das geht natürlich auch. Du kannst natürlich bestehende Konten einfach anonymisieren und den Datenaustausch abstellen, wenn du in ein Land umziehst, das daran nicht teilnimmt. Ja, aber wie gesagt, also Kontoeröffnung, ich will das Ganze hier nicht zu einfach darstellen. Das Ganze ist nämlich tatsächlich sehr komplex. Wir machen das seit 2006 und meiner Meinung nach wird es immer schwieriger. Also da muss man sich vorab informieren, ob das wirklich dann funktioniert mit diesem Wohnsitz. Abschließend wollte ich noch eine Sache sagen zu den USA. Wie gesagt, dazu habe ich vor kurzem auch ein Video gemacht. Schau dir das nochmal an, wenn du Interesse hast. Natürlich nehmen die USA auch nicht am Informationsaustausch CRS teil, aber sie machen FATCA. Und viele wissen nicht, dass FATCA auch in beide Richtungen geht. In der Tat tauschen die USA schon seit 2016 Informationen mit Deutschland aus zu Konten, die Deutsche in den USA eröffnen. Das kann man verhindern. Da gibt es eine gute Möglichkeit. Auch dazu schicke ich dir am besten eine E-Mail. Wenn dich das interessiert, dann lass uns deine E-Mail-Adresse da. Details packe ich ebenfalls hier in die Beschreibung zu diesem Video. Dort erkläre ich dir, wie das Ganze funktioniert. Wobei man sagen muss, am FATCA, also am bidirektionalen FATCA-Austausch, nehmen viel weniger Länder teil. Das ist nur eine Handvoll von Ländern, zum Beispiel auch UK und Frankreich und übrigens auch die Schweiz. Ja. Das heißt also, die meisten Wohnsitzländer werden ehrlich gesagt davon gar nicht erfasst sein, aber Deutschland ist es definitiv. So, jetzt habe ich dir also zwei Möglichkeiten genannt, wie man ein anonymes Konto eröffnen kann. Wir können dich bei diesen Lösungen unterstützen. Wenn dich interessiert, wie der Informationsaustausch bei Firmenkonten funktioniert, dann trag dich auf unserer Seite ein. Details in der Beschreibung zu diesem Video. Wie gesagt, auf unseren Seminaren und Veranstaltungen, da wird das Ganze in viel größerer Detailtiefe natürlich diskutiert und vielfach machen wir dann auch direkt Kontoeröffnungen vor Ort. Ich würde mich freuen, dich einmal dort begrüßen zu dürfen und natürlich ist auch jederzeit ein Beratungsgespräch möglich. Dazu findest du den Link in der Beschreibung dieses Videos. Wir tun seit 20 Jahren nichts anderes als Mandanten genau bei solchen Fragen zu helfen. Ich habe schon vor 25 Jahren die EU verlassen und ich habe es nie bereut. Wir helfen dir dabei, ebenfalls die EU zu verlassen, steueroptimiert im Ausland zu leben, dein Vermögen zu schützen, zweite Staatsbürgerschaften zu erlangen, Aufenthaltstitel weltweit. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unserer Mandantschaft zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.